Die Formel 1 ist nach dem schweren Unfall von Felipe Massa schockiert. Der Spanier war gestern mit 190 km/h in einen Reifenstapel gefahren, nachdem ihn eine Stahlfeder von einem vorausfahrenden Fahrzeug am Helm getroffen hatte. Nach einer Notoperation wurde Massa heute Morgen aus dem künstlichen Koma geholt. Aufatmen auch im Odenwald, der Heimat von Timo Glock, wo heute das Rennen in Ungarn mit einer Party gefeiert wurde. Das war schon echte Grand Prix-Atmosphäre und ordentlich Gas wurde auch gegeben, mitten im Odenwald. Die Timo Glock Formel 1 Party mit Fahrsimulator, Mini-Autos zum Selberlenken und großen Träumen. Speziell beim 12-jährigen Gianluca. Ich finde es schon richtig gut, Formel 1-Fahrer zu sein. Verdient man etwas, macht sehr viel Spaß, der Motor und alles und die Autos. Und ich finde es schon richtig gut. In Ungarn waren schon weit vor dem Start die Gedanken beim verletzten Felipe Massa. Genesungswünsche von seiner Ferrari-Boxenmannschaft. Dann der Auftakt, wo gleich mal Sebastian Vettel der Leidtragende war. Die Formel-1-Idole fuhren die Ellbogen aus und Vettel, als Zweiter gestartet, fiel nach diesem Rempler zurück auf Position 7. Timo Glock im weiß-roten Toyota dagegen war schnell unterwegs, kämpfte sich durchs Feld und der Odenwald klar begeistert. In Führung lag Fernando Alonso, bis vorne rechts ein Mechaniker vergaß, das Rad festzuschrauben. Pech und brandgefährlich, ein Reifen auf Abwägen, das Aus. Auch Sebastian Vettel erwischte es, defekt und keine WM-Punkte für den Heppenheimer. Anders lief bei Timo Glock, Platz 6 am Ende, ein perfektes Ergebnis. Dazu die Grüße aus der Heimat. Ich glaube schon, dass Timo weiß, dass die ganze Region hinter ihm steht und wir ihm wünschen, dass die Zukunft noch einen Schritt nach vorne bringt. Bei der Champagnerdusche war Timo Glock heute nicht dabei. Der Sieg ging an Lewis Hamilton. Nico Rosberg aus Wiesbaden wurde Vierter und auf Timo Glocks hervorragenden 6. Platz gönnte sich der Odenwald dann doch noch ein Gläschen. Soweit der Sport, jetzt weiter mit Constanze Angermann.